Hallo, heute ist Montag, der 13. Juli 2020. Vor einigen Monaten habe ich ja das Thema Detransition relativ ausführlich behandelt und wollte da zum Schluss nochmal den Dialog zwischen Detrans und Transwelt in den Vordergrund rücken, habe aber erstmal nur das Video gedreht, in dem ich formuliert habe, was ich denke, was die Detrans-Community gerne der Trans-Community sagen würde. Aber zu einem richtigen Dialog gehören ja eigentlich zwei Parteien. Und deswegen möchte ich heute mal noch das Video nachreichen, in dem ich formuliere, was ich gerne der Detrans-Community sagen würde. Nein, im Ernst. Ich denke, wir haben inzwischen geklärt, dass wir hier auf einem Grundlevel des gegenseitigen Respekts miteinander kommunizieren. Und den meisten Detrans-Menschen habe ich tatsächlich nicht viel mehr zu sagen als Danke. Danke, dass ihr von euren Erfahrungen berichtet und danke auch, dass ihr das auf eine Weise tut, dass andere davon lernen können. Nur, es gibt einige Aussagen aus den Detrans-Kreisen, die mich ein wenig erstaunen und ich würde gerne erklären, warum. In den vergangenen Videos dieser Reihe haben wir ja schon oftmals gehört, dass es wirklich polarisierende und unversöhnliche Sichtweisen in der Trans-Community gibt und das finde ich auch nicht gut. Ich möchte dazu ermuntern, die eigene Sichtweise als lediglich eine von vielen möglichen zu betrachten. Andere Meinungen müssen nicht pauschal plattgemacht werden. Dennoch störe ich mich daran, dass manche Detrans-Personen so tun, als wäre die gesamte Trans-Community so und als wäre die Toxizität etwas, was charakteristisch für unsere Community wäre. I've never heard of, honestly, a movement like this where like any possible inkling of like dissension to any aspect of it is like you're instantly, like I said, you're called like a TERF. Das klingt ehrlich gesagt so, als wärst du in noch nicht vielen Communities unterwegs gewesen, oder? Ich meine, so oder so ähnlich sieht jede Online-Community im Endstadium aus. Toxizität gibt es haufenweise und zu den verschiedensten Themen. Musikbands zum Beispiel. Sind Metalheads unter meinen Zuschauern anwesend? Ich sage nur True. Ihr wisst Bescheid, ne? Fußballfans sind auch nicht viel besser. Oder die Beauty-Influencer-Szene auf YouTube hat auch gerade irgendeinen Beef zu dem Thema am Laufen. Computerspiele haben teilweise auch ziemlich schlimme Communities, insbesondere wenn es dann so in den kompetitiven Bereich geht. Und bei Politik, da hast du wohl eher Schwierigkeiten, eine Community zu finden, die nicht toxisch ist. Das abwegigste Beispiel, was mir mal begegnet ist, das war vor 1,5 Jahren ungefähr. Da habe ich mich mal mit Haarpflege beschäftigt und bin da auf eine Methode gestoßen, die sich Curly Girl Methode nannte oder nennt, wo es einfach um die Behandlung von sehr pflegebedürftigen Locken geht. Und da gab es auch eine Facebook-Gruppe. Ey, Hammer, was da abging. Da wurden wieder genau die gleichen typischen toxischen Muster gezeigt. Da hatten manche eine regelrechte Türsteher-Mentalität drauf, um zu unterscheiden, wer sich überhaupt zur Community dazugehörig zählen durfte und wer nicht. Da wurde dann unterschieden zwischen richtigen Locken und bloß Wellen. Oder um es auf die anderen Beispiele auszuweiten, zwischen True Metal und Posern. Oder zwischen Transsexuellen und Transtrendern. Oder zwischen Metagame oder den Casual Noobs oder zwischen Herzblut und Schönwetterfans. Damit steht fest, ab wann du überhaupt in den Club hinein darfst. Und wenn du dann einmal drin bist, dann wirst du schnell mit den Hausregeln konfrontiert, die strikt eingehalten werden müssen. Denn die Botschaft lautet: You have to do this a certain way. Natürlich ist der Mehrheit dieser Communities das alles völlig egal und sie haben überhaupt kein Interesse, den anderen irgendwelche Vorschriften zu machen, was sie nun wie zu machen oder ob sie überhaupt dazugehören dürfen oder nicht. Aber es gibt dann eben einige meinungsstarke Charaktere, die sich dann auch gegenseitig ins Wort quatschen, weil sie davon überzeugt sind, dass sie genau verstanden haben, was denn nun die richtige Art und Weise ist. Wie viele Konzerte oder Festivals, wie viele Fußballspiele man nun besucht haben muss, welche Waffen-Skill-Kombo nun das ultimative Metagame sind oder ob man sich nur mit Shampoo oder mit Kack-Conditioner die Haare wäscht. You know, as happens with online spaces and especially with communities where a lot of people are very hurt and very scared, the social dynamics can get really messed up. Das denke ich nämlich auch. Und ich wage sogar mal eine Vermutung, nämlich dann, wenn Menschen sich mit einem Thema identifizieren,
dann wird genauso eine Verletzlichkeit geschaffen. Denn dann wird das Thema zu einem Teil dieser Person selbst. Wenn dann eine andere Person daherkommt, die die Sache ganz anders sieht oder die vielleicht sogar Kritik an meiner Perspektive ausübt, dann sprechen wir ja nicht mehr nur um das Thema selbst, sondern dann wird dieser tiefe Teil meiner Identität direkt angegriffen. Die Reaktion der Person wird dann besonders emotional, weil sie so reagiert, als müsste sie sich gegen einen schwerwiegenden Angriff auf ihre Identität verteidigen. Weil dann nämlich genau das passiert. Das Thema Transidentität ist, der Name verrät es ja schon, natürlich besonders anfällig für solche Tendenzen. Aber anderen Communities kann das halt genauso passieren. Leute können sich halt mit allem Möglichen identifizieren. Mit ihrer Musik, mit Fußballclubs, mit Dingen, die sie sich ins Gesicht oder in die Haare schmieren. Der Punkt ist nicht das Thema, sondern der Grad der Toxizität. Nächster Punkt. Ganz generell gesprochen sind Communities ja niemals dieser homogene Klotz, sondern das ist immer eine bunte Gemengelage. Die Mehrheit der D-Trans-Community weiß das vermutlich. It doesn't mean that the entire community is awful. There are tons of really wonderful people in there. Dankeschön. Um ein realistisches Bild zeichnen zu können, muss man halt verschiedene Stimmen gehört haben und mit einbeziehen. Zugegeben, Social-Media-Netzwerke sind nicht sonderlich hilfreich bei diesem Unterfangen. Diese Netzwerke leben ja davon, dass die User besonders viel Zeit in ihnen verbringen und sich emotional besonders damit verbunden fühlen. Deswegen sind die Algorithmen noch so gestrickt, dass sie Beiträge hervorheben, auf die die User eben besonders emotional reagieren werden. Egal ob positiv oder negativ. Da wird es natürlich schwer für Leute, die ausgewogene Positionen beziehen oder sich irgendwo zwischen den Extremen im Mittelfeld aufhalten. Erschwerend kommt auch noch hinzu, dass D-Trans-Personen sich sehr oft aus ihren vergangenen Communities verabschieden. Auch teilweise, weil sie dort nicht mehr respektiert werden, aber das habe ich ja schon mal in einem anderen Video besprochen. Nicht wenige von ihnen verbandeln sich nach der Detransition mit genderkritischen oder sogar regelrecht radikalen Gruppierungen. Die haben natürlich keine besonders hohe Meinung von Transpersonen und arbeiten sich liebend gern an den schriftlich dokumentierten Ausrastern diverser Transpersonen im Internet ab. Klar, dass sich solches Material hervorragend dazu eignet, um die gesamte Trans-Community in Sack und Asche zu verfluchen und sich gegenseitig auf die Schultern zu klopfen, dass man auf der richtigen Seite steht. So entsteht mit der Zeit ein Narrativ, was die Extreme zum Standard erklärt. Als ob die gesamte Trans-Community genauso drauf wäre. Aber das reicht dann als Begründung, um einmal massiv gegen sie vorzugehen und alle Trans-Personen hinwegzufegen. Man könnte auch sagen, sie köpfen einen König, den sie selbst gekrönt haben. Nächster Punkt. Ihr irrt euch alle. Ja, das ist natürlich der Klassiker, ne? Weil es bei Ihnen nicht geklappt hat, ist das gesamte Thema Transidentität auf einmal ein Riesenbeschiss oder eine Ideologie oder was einem halt sonst noch so an Abwertungen einfällt. Die Fähigkeit, neben der eigenen Erlebniswelt auch andere Sichtweisen zu akzeptieren, scheint mir dann nicht besonders gut ausgeprägt zu sein, um es vorsichtig zu formulieren. Die D-Trans-Person hält ihr eigenes Schicksal für so universal, dass es mit Gewissheit auf alle anderen angewendet werden kann. Ich meine, ja klar, mit Sicherheit ist die Person nicht alleine und es gibt noch viele andere, denen es genauso geht. Aber das heißt noch nicht gleich, dass alle Menschen, die gerade denselben Weg gehen, einem Irrtum aufsitzen. So viel Differenzierung muss dann schon sein. I think the respect thing is overvalued, isn't it? Because it's like, yeah, I respect you as a human being because I'm not going to be horrible to you as a person. But respect is respect, and I'm not going to respect the fact that you were stuck in what I was stuck in, which is a cult. Because I'm not going to support that. It's not... That's just like me saying, here, take the cigarettes and go smoke yourself to death, you know what I mean? Die Ansichten mancher Personen nach der Detransition klingen genauso radikal und unversöhnlich wie die repräsentativen Stimmen aus der Trans-Community vom vorherigen Punkt. Nur halt mit umgekehrten Vorzeichen. Hier reduziert eine Person ihre Geschlechtlichkeit auf ihre Genitalien und behauptet anschließend, dass sie jetzt erst die Freiheit hätte, sich geschlechternonkonform ausleben zu können. Geschlechtsangleichende OPs wären auf einmal einzig und allein da, um andere Leute Vorstellungen von Geschlechtlichkeit zu entsprechen. Okay, ja, das ist, glaube ich, genau das, was ich hier mache. Endlich verstehe ich das mal. Also wenn das der Transitionsgrund dieser Person war, dann klingt das schon ziemlich dogmatisch, oder? Und mit genau derselben dogmatischen Endgültigkeit beißt sie nun gegen die Trans-Community. Manchmal habe ich den Eindruck, das Weltbild hat sich eigentlich gar nicht groß geändert, nur die Richtung hat sich gedreht.
Und damit kommen wir auch schon zum letzten Punkt des heutigen Videos. Wie ich in den vorherigen Punkten schon angedeutet habe, haben manche D-Trans-Personen wirklich eine Riesenwut auf die Trans-Community. Das geht bei manchen sogar noch so weit, dass sie uns vorwerfen, sie betrogen zu haben, sie belabert zu haben oder ihnen unnötige Transitionsschritte aufgeschwatzt zu haben. Und ich spreche jetzt mal ausdrücklich nicht davon, dass diese Personen keine ordentliche medizinische Betreuung erhalten haben oder von Therapeuten ungeprüft in die Transition geschickt worden sind. Davon spreche ich jetzt ausdrücklich nicht. Ich spreche nur von der Rolle der Trans-Community selbst, also von anderen Betroffenen, die einfach nur selbst gerade denselben Weg gehen. Denen gegenüber wird nun der Vorwurf geäußert, ihr habt mich manipuliert, ich wusste ja gar nicht, was ich tue. Hier meint es zum Beispiel auf Reddit eine Person richtig ernst und schreibt, ich wurde 3 Jahre lang transitioniert. Also nochmal zur Visualisierung. Früher war ich einer von denen, aber eigentlich wollte ich das gar nicht. Ich bin unschuldig in Not geraten und die anderen haben mich manipuliert. Die anderen sind die Bösen. Also mit Ausnahme der anderen, die inzwischen auch detransitionieren, weil die sind ja auch offensichtlich nur unverschuldet in Not geraten. Aber ich bin auf jeden Fall unschuldig. Die anderen sind böse. Muss man dann wirklich böse oder durchtrieben sein, um eine falsche Entscheidung zu treffen oder um andere Menschen dazu zu inspirieren, selbst eine falsche Entscheidung zu treffen? In den meisten Fällen genügt es doch einfach nur, selbst davon überzeugt zu sein, dass man gerade das Richtige tut. Und das passiert sehr oft. Und nicht nur in Transkreisen. Mist, das Wechseln meines Internetanbieters war wirklich keine so gute Idee. Ich war im Urlaub und da war dieser Schönheitssalon. Einmal Lippen aufspritzen für 50 €. Da dachte ich mir, das kann schon passieren. Schon wieder an der falschen Kassenschlange angestellt. Was nun? Alles hinschmeißen und den anderen Leuten vorwerfen, sie hätten einen manipuliert und wären an allem schuld? It's difficult to admit when you do something wrong. Und das ist nur zu verständlich. Nur manche Menschen können sich offensichtlich noch nicht mal eingestehen, dass sie sich schlichtweg geirrt haben, sondern müssen sich in irgendeine Verschwörung hineinretten, in der sie die unschuldigen Opfer sind und die anderen die bösen Täter. Binarität ist ein Modell, was mich vor unangenehmer Ambivalenz beschützt. In jedwedem Sinne, wieder einmal. Aber wie schon gesagt, meine Punkte richten sich auch nur an diejenigen wenigen Mitglieder der D-Trans-Community, die so extreme Positionen beziehen, und das sind ja bei weitem nicht die Mehrheit. Deswegen müssen sich die meisten D-Trans-Personen jetzt überhaupt nicht angezählt fühlen. Ich hoffe jedenfalls, dass wir so voneinander weiterhin lernen können und wir am Ende den Boden bereiten können, damit jede Person für sich die beste Entscheidung treffen kann, die langfristig zum meisten Glück führt. Und zwar ganz egal, wie am Ende diese Entscheidung ausfällt. In diesem Sinne verbleibe ich euch mit moderaten Grüßen, euer Kater Schnurz.